mit dem Bürzi. Was du nicht brauchst, sind die Leute, die dir sagen, so geht's nicht mehr, als ob du das nicht selber wüsstest. Dein Geist ist ein Lumpen, das Herz am Schimmeln. Wirst überwinden müssen, dein verlotterte Ich, wo dir zusammengezimmert hast, wie das halt passieren kann, wenn dies daheim in der Losertruppe ist. Bist vielleicht Latz in der Familie, dick ist kontraproduktiv im Takt, steckst im falschen Schubladli fest. Es mag sein, dass du keine Fragen stellst, wenn dein Herz für jemanden pöpperlet. Es wird viel geredet, gemacht noch nicht genug. Für Menschen, die nicht erfüllen, was der Maßstab ist. Vom grossen Sog, wo nur aufnimmt, wer nach seinen Regeln schwimmt. Nur du weisst, was dir nicht erspart geblieben ist. Hast angefangen lügen, um die Worte zu erzählen. Dich zum Schlagrahm All-in-One strampeln. Hast dir gedacht, ich mache nachher, was gut ankommt bei den Leuten, die zu dir gesagt haben, da kann man nichts machen, gemeint haben, da musst du halt durch, befunden haben, das ist halt so und basta. Bist immer mehr ins Trudeln gekommen. Deine Psyche hängen die Fetzen, niemand überrascht's. Schon klar, mit so einem schrägen Charakter. Jeder scheint zu wissen, wer du bist, nur nicht du. Der Gedanke ist dir auch schon gekommen, ob es echt könnte sein, dass die Leute dich mit sich selber verwechseln. Daheim ist viel diskutiert worden über das, was du solltest und nicht kannst. Es hat einiges gegeben, wo du von dir gern hast zeigen. Dies war nicht die Ausbildung beim Kollegen vom Vater im Reisebüro, wo im Chef seinen Kiefer so seltsam geschnappt hat. Der Chef in ihrem Blick hat dich bibern lassen. Hast es nicht einmal gepackt, Prospekt zu büscheln, Eckli auf Eckli, wie sie es hat befohlen. An Versuchen hast nach dem Notausgang. Türen, aber nicht gefunden. Runtergumpen hast du auch von ihr nicht wollen. Anerboten hat sich dir eine Option, von der du gehört hast, sie mache dicht. Von 0 auf 100 hast du dich gefühlt, als ob verpackt wärst in einem Wattebölleli mit Panzer gegen alles, was von außen reinkommt. Highly untouchable, hast du gemeint, sei geworden, es ist dir alles am Arsch vorbei. Dein Ich, wo nicht du bist, hat sich Schicht um Schicht verkleidet. Jetzt sitzt du auf dem Bänkli irgendwo am Fluss. Deine Gang, die dich cool gefunden hat, weil es doch geil, zusammenzuhocken, hat sich verdünnisiert, nachdem dein Herz das erste Mal stillgestanden ist. Im Spital hat der Doktor seine Stirne gerunzelt. Abschaum wie du hat im Notfall nichts verloren. Da gibt es andere, die unsere Hilfe viel mehr verdienen. Wir haben Wichtigeres zu tun, als Lumpenpack zu reanimieren. Bei uns hast du dem Medikus nicht sein. Hast ja gewusst, wie wertlos du bist. Belämmert hast dich angelegt, bist dann noch arbeiten, hast gehofft, das lange am Tischi verrutsche nicht. Auf dem Bänkli, irgendwo am Fluss, reissen Monster wie verrückt an deinen schlotternden Knochen. Etwas kriecht dir durch den Bauch, nagt am Fleisch, das von dir noch übrig ist.
Ein Mensch wärst gut, denkst du für einen Moment, wo mit dir schwiegt, und doch hörst ihn sagen, dass du noch nicht verschwunden bist. Hast keine Ahnung, wie lange sie schon neben dir sitzt. Die Frau mit dem Bürzi, sie packt einen Kuchen aus und warmen Tee, nimmt deine Hand, du zuckst ein bisschen, weisst nicht so recht, was du jetzt machen sollst. Da sagt sie leislich, lass alles gehen, nur nicht dich. Wenn du möchtest, zeigt sich dir die Kraft, wo ein Stehen auf Mensch aus dir macht. Musst nur eins wissen, sagt sie weiter, dass dein Ende auch wieder dein Anfang ist. Ich weiss, an dich zu glauben, fällt dir schwer. Hab keine Ahnung, warum es mit dir so ist, wie es ist. Lass alles gehen, nur nicht dich. Wer so tief abtaucht ist wie du, weiss, was wirklich wichtig ist. Bist näher am Latschen, so fest hat sie dich getüpft, die Frau mit dem Bürzi, wo die ganze Nacht bei dir geblieben ist. Hast dich aufgerappelt, probieren aufzukommen, hast mehr als einmal einen Anlauf gebraucht, um die Horde von Affen zu vertreiben, wo in dir gerumort hat. Dann, irgendwann, ist es passiert. Etwas Psychedelisches, Esoterisches, Spirituelles. Hast Lust bekommen, unbändige Lust auf dein Leben. Die Wärme in dir gefunden und zu akzeptieren, was du letzt gemacht hast. Seither bist du am Werden. Lass dich nicht verwirren von denen, die meinen, hättest den Zug schon längstens verpasst. Der Zug bist du und er fährt los, wenn dein Ende auch wieder dein Anfang ist. Lass alles gehen, nur nicht dich, hat die Frau mit dem Bürzi gesagt.